Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Lufia auf Pelzig. Da geht's wieder da hoch. Und da wird er schon hier mit dem Hammer kräftig drauf geklotzt. Warte mal. Okay, so nett. Aber hier können wir noch einer Klotzkopf. Und schon bricht alles zusammen hier. Total instabil dieser Rachertempel. Ja, dann kommen wir hier bei dem Treppenrevier wieder weiter. Ich denke mir, Henner alles soweit, ne? Da geht's auch noch hier. Zack, drauf gerotzt und weggemacht. Ach Gott. Alter, was wuselt denn hier durch die Gegend? Der Hadeswagen. So. Du siehst aus, als könntest du auch so ein Nodderbar vertragen. So, erstmal drauf auf der hohle Kopf. Schön, dass sie sich auch von Skelett Pferde ziehen lassen, wobei das eher wie Hunde aussieht, finde ich. Aber mich frucht ja keiner, ne? Dann drauf und der Wetter. Gucken wir mal, was die Hanseln da anstellen können. Und nachdem ihr... Angstfluch. Oh, zieht aber gut ab. Und nachdem ihr Lanze scheint aus Knochen zu sein. Oder vielleicht aus einem Einhornhorn. Das ist der Deibel was. Blech. Hassenswerte Viecher. Okay. Da war doch noch was. Wusste ich doch. Die Glanzrüstung habe ich gefunden. Geiler Scheiß, oder? Ja, auf die Wände muss man hier hin und wieder mal haben. Glanzrüstung, okay, das ist ziemlich geil. Das kann anscheinend auch jeder tragen, wie es aussieht. Ein ziemlich geiler Scheiß ist das mal. Rüstung, die glänzt und funkelt. Ego-Kraft 2. Ja, das ist definitiv Maxims Ding jetzt. Geil. So, weiter. Dann geht es hier noch hoch zum Hades-Juwel. Klingt doch an sich auch mal nicht schlecht. Zumal Hades einer von meinen antiken Lieblingsgötter ist. Ui, das macht aber die Angriffskraft ganz schön hoch. Ein mystisches Juwel, das eine böse Kraft in sich bannt. Fokus, angepeilte Gegner verschwinden im Nu. Hoho. Aber das macht die Angriffskraft mal extrem geil. Ja. Oh, scheiße, das ist ein verfluchtes Ding. Das kriege ich so schnell nicht runter. Ja, ich hab's geahnt, aber hab's ein bisschen zuvor schnell A geklickt. Na egal, wir können es in der Kirche immer noch ablegen. In der Kirche ist ja der Herr Pacher, der kann uns ja von Flüche befreien. Okay, dann gehen wir erstmal nochmal auf der Hadeswagen nochmal drauf. Und machen den nochmal fertig. Maxim dürfte doch eigentlich ziemlich fix durch sein mit dem. Wenn der mal drauf haut. Jo. Der macht kurzer Prozess mit dem Kerl. So, die Wände hier sehen sonst okay aus. Da muss ich nirgends mal nochmal mit dem Hammer oder mit der Bombe drauf gehen. Jetzt kommt das. Sehr schön. Hexer. So. Jetzt kommen die auch noch. Necronomicon oder so haben sie, glaube ich, beim Blumenberg-Käse. Jetzt sehen sie eigentlich genauso aus, hieß nur anders. Der ruft Hadeschädel und der... Ach. Mistkerl. Hör auf mit dem Scheiß. Auf alle auch noch. Na, Gott sei Dank. So. Ich was mal machen. Du auf den. Hier auf den hier und du machst mal den auf den. Einfach mal um zu gucken, was das bei deiner Zauberer noch auswirkt. Oder was das bewirkt und auswirkt. Okay. Das wirkt anscheinend ziemlich gut auf die Jungs. Das scheint wahrscheinlich auch nochmal gut reinzureißen. Aha, sieht gut aus. Boah, Alter, Maxim im Finisher hier noch. Gut. Wäre es nicht weitaus schöner, hätte der Teppich ein paar Falten weniger. Ja, gehen wir da mal mit dem Bügeleisen drüber. Das finde ich so geil gemacht. Die Idee an sich finde ich auch echt geil, muss ich sagen. So, und schon ist wieder glatt und wir können weiter. Finde ich echt geil gemacht. So. Und ja, speichern wir nochmal. Und weiter geht's. Oh, die Musik. Ich kann die Kraft spüren. Missratene Sterbliche, ich verachte sie. Das ist eine Form von Energie, die Energie des Bösen, des absoluten Hasses. Weshalb entlädt sich die Kraft ausgerechnet hier?
Macht der Hölle muss er in die Welt gebracht haben. Das kennt sei. Ich verabscheuungswürdige Sterbliche. Ach Gott, kotzt doch noch vor lauter Gut. Rachegeist. Ja, das ist schon ein ziemlicher Widerling. Um den kümmern wir uns auch gleich mal. Okay. Ein Untoter wird Zeit, der wird dann auch Nodderbar recht gut wirken, ne? Ich freue mich dann schon auf Abaddon, das ist dann die stärkere Version davon. Die haut richtig rein. Gucken wir mal, was abzieht. Ja, stabil. Haustiere. Wart ab, alles klar. Wartet ab, finde ich immer gut bei Gegner. Max 7 zieht auch nicht schlecht ab. Okay. Gehen wir einfach mal wieder drauf, ne? Ja, großartig, was haben wir jetzt auch nicht. Und schauen wir mal, was der Freako sonst noch macht. Also hässlich wie die Nacht ist er auf jeden Fall mal. Uiuiui. Und wieder die Hasstirade. Kann er machen. Ich persönlich habe absolut kein Problem damit, wenn er die ganze Zeit nur abwehrt. Ja, Gordo zischt auch gut rein. Ja, dann wiederholen wir doch einfach das Ganze, wenn sich das bewährt. Und diese Bossgegner-Musik ist einfach so fucking epic. Ja gut. Der scheint die ganze Zeit nur abzuwarten, der Kerl. Oder war das der, wo man wirklich abwehren muss? Weil der sonst sich von Hass ständig nährt? Oder war das nur bei Baldur's Gate? Wenn man so ein paar Dinge halt spielt, ne, da hat man irgendwann was im Kopf und verwechselt häufig einmal die Spieler. Bei Baldur's Gate 2 war es ja so, dass man bei dem Tempel von Amaunator in der Katakombe, dass man ja diese Hassinkarnation gehabt hat. Und die hat sich ja nur besiegen lassen, indem man sie heilt. Ich bin mir nicht mehr so sicher, wie das bei dem hier war. Ob man denn jetzt einfach drauf rotzen müssen und fertig? Oder ob man abwehren müssen, einfach damit man den Hass nicht nähren. Ich bin mir nicht mehr so ganz sicher. Weil er macht ja nichts, ne? Und das ist schon verdammt auffällig. Ich kann es jetzt noch mal ein paar Minuten lang probieren, einfach mal um zu gucken, ob man einfach so hier fertig zwirbeln können, aber irgendwie habe ich das Gefühl, da steckt das System gerade hin, weil der Typ die ganze Zeit abwehrt. Beziehungsweise abwahrt. Ah, jetzt greift er mal. Okay. Allerhaupt gut. Bedenke widerlegt. So. Weil manchmal bringt man wirklich mal die Spiele durcheinander, muss ich sagen. Da ist man sich dann nämlich so sicher und lässt sich relativ leicht verunsichern. Ich habe es jetzt auch schon ein Weilchen nämlich gespielt, Lufia. Deswegen lasse ich mich doch relativ leicht aus der Ruhe bringen, merke ich. So, dann wieder weiter drauf. Das System bewährt sich hier. Schauen wir mal, was er jetzt macht, der Typ. Verderben, klingt nicht so gut. Sieht dann nicht so besonders gut aus. Trifft doch alle. Ja, okay. Es ist alles okay. Das macht nicht viel Schade. Wenn die Angriffe übler aussehen, als sie eigentlich sind, ne? Okay. Da können wir demnächst auch mal mit Zornesattacke drauf gehen. Feuerwelle, Atlantis, du nett. Und du weiter. Ja, Artea rotzt jetzt auch schon die Hälfte von ihrer MP raus. Bin immer gespannt, wie lange der Kampf jetzt noch gegen den Hanebampel. Ah, okay, hat sich erledigt. Gut. Hass, ich hasse, sie seid verflucht. Kann die Energie wieder den Körper bilden? Nee, sie ist sehr geschwächt. Wir sollten ihrem leider Ende bereiten. Wese, die ihr dort schwebt in der Luft, ich segne euch mit heiliger Energie, ruht in Friede. Okay. Hätten sie jetzt ihren Friede? Ich habe gedacht, was ich konnte. Es hängt jetzt von ihnen ab, ob sie das heilige Licht annehmen. Das heilige Licht?
Ja, das bleibt anscheinend unbeantwortet mit heiligem Wicht. Und dafür gibt es ja gute Fluchbogen. Ach du Scheiße, das hört man aber nicht so gern, Fluchbogen. Ich glaube, das ist was für Athea, ne? Fluchbogen macht. Ein langer Bogen, der vor langer Zeit von 11 verflucht worden ist. Ja, ist natürlich was für Athea, macht alles runter wie Sau. Von der Werte ist also nicht gerade besonders zu empfehlen, das Ding. Dann machen wir noch eine Runde Heile, alles wird gut. Und speichern hier auch nochmal. Und dann geht's auch gleich wieder ab mit dem Fluchtzauber. Genau, da sind wir ja hergekommen, da werden wir rausgeschickt. Ich gehe jetzt einfach mal ein bisschen auf U-Boot-Feeling und Taucherei, weil unser Schiff wird ja immer glücklicherweise mitgewarpt, wenn wir irgendwo zu einer Stadt warpen. Da gehe ich bewusst noch nicht hin, da müssen wir erst wesentlich später hier unter Wasserhöhle zum Tempel, ne? Das ist noch nicht unser Ding. Aber nur damit ihr schon mal gesehen habt, das ist story-relevant und da müssen wir jetzt noch nicht hier. Ich gehe jetzt einfach nochmal so ein bisschen auf Erkundungstour hier mit dem U-Boot. Und gucken mal, ob wir noch was finden, ne? Okay, das ist Sackgassegebiet hier. Ich habe leider nicht mehr im Kopf, wo alles ist, aber höchstwahrscheinlich weiß ich jetzt schon, bin ich auch jetzt schon sehr dankbar dafür. Hilft mir Kirbys Linkschwert wahrscheinlich. Und sagt mir, wo ich suchen muss und suchen kann, um auf solche Unterwasserhöhle zu treffen. Ich weiß auf jeden Fall, dass ein Kapselmonster hier irgendwo in einer Unterwasserhöhle noch steckt, was man sich holen kann. Und das würde ich auch ganz gern noch finden, um ehrlich zu sein. Weil ist schon ganz geil, wenn man noch das Wasserkapselmonster parat hätte. Ich weiß jetzt leider auch nicht mehr, wo die Insel ist, wo man die Drache-Eier abgeben kann. Sieht aber nicht so gut aus gerade für mich, ne? Wir sind zwar hier am tiefsten Wasserbereich, aber wirklich auf was drauf stoße ich hier nirgends. Schade. Gluck, gluck. Nee, hier findet man nichts Großartiges. Komisch. Warte mal. Was ist dann hier noch? Ah, ne, das war einfach nur irgend so Landzunge. Hier sieht noch nichts aus. Warte mal, war das nicht das Anfangsgebiet? Mit dem kleinen Dorf. Nee, war's nicht. Der Aquator. Ziehen wir gerade besonders viel ab am Aquator. Okay, Gordo zieht was ab. Maxim müsste dann noch der Logik, ja, was abziehen. Selan kriegt der Levelchen. Ah, da haben wir es da gerade gehabt. Drachentempel, ja geil. Sehr geil. Haben wir schon alle Drache-Eier? Ich sehe, du hast 8 Drache-Eier gefunden. Du hast einen Wunsch frei. Ja, geil. Geil, geil, geil. Auswahl an Tränken, Früchte, Antikschild. Auswahl an Ringen. Ja, Früchte wäre natürlich geil, um Gordo jetzt endgültig zu pushen. Das nennen wir jetzt auch. Du hast einmal getroffen. Sehr geil. Das nennen wir jetzt auch auf jeden Fall, um Gordo ganz hoch zu pushen. Und die Drache-Eier zischen jetzt wieder weg in unterschiedliche Dungeons. So, dafür bräuchte man eine Schatzsucher, um es wieder zu finden. Sammeln 8 Drache-Eier und ich wäre ein Wunscherfüller. Ja, kennen wir ja von Dragon Ball und so, ne? Musik ist ach saugeil hier. Gut, das war für dich. Für dich brauchen wir die Mondfrucht. Die müssen wir auch dabei haben, ja. Wie? War das nicht die Mondfrucht? Nachtfrucht, Götterfrucht, Sternefrucht, Zauberfrucht, Sonnefrucht. Was? Was? Unmöglich. Hey, verdammte Scheiße nochmal. Nein. Okay, der kann nicht aufsteigen. Ich habe gedacht, er braucht einfach nur die Mondfrucht. Scheiße. Na gut, ihr liebe Leute. Ich würde sagen,
Das war jetzt ein Wunsch effektiv verschwendet. Aber ich habe draus gelernt. Das heißt, ich lade jetzt noch einmal neu. Mache hier meinen Cut rein. Und wir sehen uns dann gleich wieder im Baleara. Ich bin auf euer Hilfe angewiesen, wie es weitergeht. Und ich mache einfach in der Hauptstory weiter, weil, wie ihr gesehen habt, es kommt nur Scheiß dabei raus. Und wir überlegen uns unseren Wunsch beim nächsten Mal definitiv sehr, sehr, sehr genau. Sprich, ob man die was Antikschild dann nehmen. Und die Drache-Eier hätte ich jetzt nur ungern verschwendet. Und wie das mit der Kapselmonster ist, das muss ich anscheinend auch nochmal genau nachgucken. Bis gleich. Da bin ich wieder. Ja, ich bin jetzt extra nochmal durch den Spielstand beim Rachetempel rausgekommen. Hab mich durch Flucht raus teleportiert und bin direkt nach Baleara gegangen, weil, wie gesagt, unseren Wunsch war ja effektiv verschwendet, wie es aussieht. Und das sehe ich sehr, sehr ungern, dass ich hier die 8 Drache-Eier mühsam zusammenkratze, nur um dann einen Wunsch mir erfüllen zu lassen, der einfach nicht funktioniert. Wie ich mir das gedacht habe, ich habe gedacht, ja geil, holst du jetzt die Mondfrucht, ne? Die kriegst du jetzt auch. Und dann kannst du Gordo mal aufs geheime Level hochpfeifen. Tja, am Arsch, ne? Funktioniert so nicht. Das heißt, ich brauche eure Beratung fürs nächste Mal, wo die Unterwasserhöhle sind, die geheime. Und wo ich meine Drache-Ei-Wunsch am besten rein investiere. Deswegen, ich weiß, Kirby's Linkschwert wird das höchstwahrscheinlich machen und dafür schon mal vielen herzlichen Dank. Aber auch jeder andere, der sich berufen fühlt, darf mir selbstverständlich auch hier seinen Tipp geben und darf mir hier die Infos weitergeben. Ich freue mich drauf. So, jetzt ist aber hier Iris spontan gespawnt. Was machst denn du hier? Ich warte auf dich. Auf mich? Ja, ich will dich etwas fragen. Können wir kurz noch auf ihre Haare sprechen? Kinder, nett! Ich spreche mit Maxim, nicht mit dir. Nee und nochmals, nee! Vertraust du Maxim etwa nicht? Du scheinst ziemlich sicher zu sein, was seine Treue zu dir angeht. Das stimmt doch nicht! Dann beweis es. Was? Über Meer liegt im Süden die Stadt Dorinea. Westlich davor finden wir den Turm der Wahrheit. Der Wahrheit, besser gesagt auf Pelzig. Über dem Meer, ja, das ist natürlich toll. Im Süden, alles klar. Dort erfahren wir die ganze Wahrheit. Ich warte auf euch. Komm, wenn ihr den Mut dazu habt. Okay, das heißt, wir müssen weiter nach Süden. Für wen hält die sich eigentlich? Iris war irgendwie ganz anders, als es sonst ist. Du scheinst die Frau ja sehr gut zu kennen, ja? Ich? Pff, halt die Gosch, du machst doch Scherze. Maxim, stimmt etwas nicht? Seelan, jetzt sei doch mal nicht albern. Sie ist nicht albern, es wäre doch möglich. Atia! Ich hätte Neul ins Feuer helfen können, ganz schön frech sei. Maxim, auf nach Dorinea und nur du hier! Ist ja gut, Alter. Okay. Warum sind die alle so urplötzlich zickig wie die Sau? Okay, Maxim hätte ich ganz gern vom Fluch kuriert. Und würde ihm ganz gern wieder ein anderes Juwel geben. Und zwar der Ninja-Juwel. Gut, den hartes Juwel behalten wir aber auf jeden Fall. Dann geht's wohl noch Baleara, nicht Baleara, Quatsch, noch Dorinea im Süden. Alle hopp. Japdi-da-da-da. Und da geht's aber nur mit dem U-Boot hier. Weil, wie gesagt, Unterwasserhöhle, Ausschauhalter und so. Glub, glub. Sind wir doch schon? Sieht wohl nicht so aus. Aber hier ist mal richtig. Warte mal. Warte mal, halte mal eine Gaul an. Keine Unterwasserhöhle, aber du geht's zu diesem Turm der Wahrheit. Das weiß ich auf jeden Fall. Der Woretz-Turm. Pelzig klingt das irgendwie ziemlich schäbig, muss ich sagen. Der Woretz-Turm. Ala hopp. Sind wir in Dorinea. Da rufe ich mich jetzt auch noch ein bisschen um. Und rett mir de Leid. Ich bin vor Jahren mal zum Turm der Wahrheit gegangen und hab den Spiegel gesehen. Stand vorm Spiegel und hab an einen bestimmten Mann gedacht. Und hab ich mich im Spiegel gesehen. Naja, wir sind auf jeden Fall immer noch zusammen. Meine Frau hat mich zum Ohrenturm geschleift, als ich noch jung war. Ich hab gedacht, sie tät mich umbringen, falls ich mich nicht im Spiegel sehe, Also habe ich die ganze Zeit versucht, nur an sie zu denken. Ach du Scheiße, gehen wohl die ganze Zeit nur die untreue Paare hier, wie es aussieht. Die Iris, die ist im Westturm. La hopp. Die scheint wohl auch ziemlich schnell durchzuzischen hier durch die ganze Gebiete. Wo ist mein Mann hingegangen? Er wäre besser hier geblieben.
Okay. Du, Oma. Ich habe unser Dorf da nie verlassen. Ich würde gerne noch andere Länder kennenlernen. Ja, wie viele andere. Der hat noch Zeich Tektorschwert. Silbernes Schwert mit Götterschlag. Die Megalanze. Das ist schon geil mit Bomber. Und die Silberrute und der Frostbogen. Okay, ist alles gekauft. Hoppla. Alles gekauft, guter Mann. Kristallzeug gibt's jetzt. Kristallrobe. Ja, die bringt anscheinend aber auch wirklich was. Deswegen ist auch der Scheiß hier gekauft. Ja, es wird mal wieder Zeit. Es wird einfach mal wieder Zeit. So. Kristallhut. Ja, komm. Es wird einfach mal wieder Zeit, sich neue Ausrüstung zu holen. Den Scheiß lassen wir jetzt allerdings. Und ich glaube, hier habe ich auch noch genug Kruscht, ne? Sowas wie die Duplex-Klinge, der Ego-Schrauber, Silberpanzer, alles was man so doppelt hält, ne? Kürbisjuwel können theoretisch alle 3 fort. Die Früchte, der Fluchbogen, ja, dann behalten wir erstmal so. Zeug würde ich ganz gern behalten, um ehrlich zu sein. Das kann fort. Ja, das verfluchte Zeug behalte ich. Jetzt wählen wir den Neville-Degen, Hellebarde kann fort. Packen wir den Kram jetzt erstmal fort, ne? Manchmal wird es ja wirklich Zeit, sich mit einem alten Schampelgurt zu trennen. Und dann sortieren wir den Kram noch und gut ist. So, jetzt sind wir mal wieder voll ausgerüstet hier. Auch auf dem Wäschturm ist ein Spiegel, in dem sich nur ehrliche Menschen spiegeln. Lügner nicht. So. Oh, Magierlader. Ja, junge Magierin, Terror und Abaddon. Ja, super. Zerstört Gegner in Sekundenschnelle und Abaddon. Perfekt, ja, das ist unser Lichtmagierin. Terror kaufen wir einfach mal für beide, weil wir es können, weil wir das Geld dazu haben. Die Frau hinten sieht ziemlich niedergeschlagen aus. Was ist denn los? Ich spiele damit mal. Nein. Ja, warte mal. Ich war mit meinem Freund im Westturm und da haben wir vom Spiegel gestanden. Ja, da gehen anscheinend wirklich nur die ganze untreue Paare hier. Und ich meine, hallo, was soll Seelan befürchten, dass Maxim mit Iris in die Kiste hüpft oder was? Die sehen sich ja nur hin und wieder und wenn, dann ist ja Seelan immer dabei. Und am Anfang hätten sie wohl auch nicht in der Höhle von Tarika oder wie das heißt, hätten sie wahrscheinlich auch hier nicht irgendwelche SM-Spielchen gemacht. Wie dem auch sei, wir sehen uns immer mal hier wieder zu Let's Play Lufia auf Pelzig, wo wir dann mal die Treue von Maxim testen werden. Also machen's gut und bis immer mal hier wieder zum Turm der Wahrheit. Ayan Yankee.